Was sagst du denn wieder? Ich erfreue mich über das schöne Feuerwerk. Und Silvester machen wir es genauso, ja. Weil es ist nicht so hier, gell, so mit so einer schön dünnen Jacke, oder? muschelig. Du auch nicht so, Silvester. Ich habe extra schon genug Geld, genug genug Holz weggetan, das trocken ist, dass wir Silvester ordentlich Feuer schüren können. Ja, Und dann setzen wir uns aufs Dach und gucken die Raketen. Genug Geld, das trocken ist. Juhu, Geld verbrennen, weil wir so reich sind. Jetzt wär's ja. Ein Bier für uns. Das ist gut. Ein Bier für Grill. Eine Menge Gott sei Dank, für von dir. Grill. Da war wo was in deiner Limo. Oh, was haben wir geschafft dieses Jahr? Zum Teil mag einer geblieben ist. Toni, was machst denn du? Was machst denn du? Die Kinder sind betrunken. Ja. Ach, da kommt der Dickerchen gar nicht wieder hoch. Oh, lass mich schon. Was machst denn du nur? Ich weiß es nicht. Der Stuhl hat sich. Der macht das gleich wie du in deiner Kindheit. Was willst du wissen, was ich in meiner Kindheit gemacht habe? Schon hat eine schöne. Was Gescheites kann es nicht gewesen sein. Nee. Ein Bier für unser Grill. Ein Bier für die Kinder. Besoffen sind die Kinder schon. Die Kinder schade irgendwas gemacht. Die Kinder dürfen auch schon Alkohol trinken, oder? Ich weiß ja gerade so besoffen, ich umgekippt bin. Du bist aber schnell wieder nüchtern geworden. Ja, und jetzt hat er wieder einen Schluck genommen, gleich geht's wieder los, gleich geht wieder. Das ist nur Limo, warum dieses Bier? Das hat wahrscheinlich schon gegärt. Ja, genau. Groß Mahlzeit. Aus, mein Hintern tut weh.